Hallo zusammen und herzlich, schmerzlich willkommen nach dieser übertriebenen Begrüßung. Ich bin wieder voll motiviert und ich habe mir gedacht, ich habe wieder mal Zeit, für ein Video zu schneiden. Es ist ja so, nämlich, ich habe gestern jemanden mega cool getroffen im Europapark, ganz zufällig, random. Nati Style ist mit der Schule auch im Europapark, dann haben wir sie kurz getroffen, dann haben wir 10 Fotos gemacht und dazu möchte ich heute die Story oder so ein bisschen verfilmen, was man halt aus 10 Fotos machen kann. Ich würde sagen, let's go! Was machen wir für ein Foto? Ja, keine Ahnung. Hey! Okay, ich schneide auch nicht. Ah, jetzt hab ich's! Ein mega cooles Foto machen wir! Ja, genau! Aber Sebo, was denn für eins? Also, schau, stell mal daher und nachher fliegen wir einfach. Also, bist du bereit? Ja. 3, 2, 1. Hui! Oh. Ach Mann, sorry Nati, dass ich so schlecht vertont habe, aber es war gerade lustig gewesen. Und jetzt zu dir. Wenn du Nati Style noch nicht abonniert hast, dann würde ich sie jetzt abonnieren. Die macht nämlich lustiges Zeug und ist ein korrekter Dudine. Ja, oder ist cool. Ja, sie ist cool. Vergesst nie, wenn du offen bist und freundlich bist, findest du überall Freunde. Das zum Schluss und tschüss.